Ato mas. Ja, pass auf. Was möcht ihr? Verstehe. Das heißt, ich muss da zwei. Was möcht ihr? Zwei. Also in der Reih haben wir zwei, gell? Das stimmt. Dann brauchen wir da einen. Das stimmt auch. Jetzt brauch ich in der Reih, brauch ich drei. Oh Gott. Ah, da geht nix. Das ist zugerostet. Das geht nimmer. Weil sonst hab ich da drei. Oh, ich seh schon, das wird eine komplizierte Angelegenheit. Das stimmt und das stimmt. In der Reih darf ich gar keinen haben. Moment. Den da her und den da her. Die obere Reih. Den Dämmer da her. Oh Gott, das geht mir nie aus. Befürchte ich. Jetzt hab ich noch drei Tintenfische. Pass auf. Und da her. Und den letzten da hinten her. Weg das. Eine furchterregende Krake. Oh, ein Dolch. Der geheimnisvolle Dolch. Ja, pass mal auf, jetzt muss ich. Nein, jetzt muss ich ins Museum. Und zwar kann ich jetzt, Moment. Scheiße, Moment. Jetzt muss ich erst mal hier vorne her. Und zwar muss ich da das Papier legen. Oder nicht? Ja, dieser Depp. Unter die Tür. Ja gut, jetzt. Und dann brauch ich noch den Dolch. Das heißt, ich hab einen Schlüssel. Ja, und jetzt? Jetzt kann ich wahrscheinlich in das Museum. Da die Mone. Oder nicht? Was? Ja, was tu ich dann? Jetzt hab ich einen Schlüssel, gell? Aber für was? Von der erinnert. Ja gut. Ja, und jetzt? Ja, ich dät mal sagen, das war's mit Caroline, gell? Und jetzt haben wir in Kapitel 2. Die Dunkelheit. Alter. Caroline haben se zusammengefressen. Moment. Was ist das? Eine Rolle Gummibelag. Warum brauch ich Gummi? Jetzt kann ich wahrscheinlich da aussteige, ha? Caroline ist am Leben. Ja, Moment. Ein Schleifstein. Oh. Ein Schleifstein. Ein Pflasterstein, oh. Und da geht's oben, ha? Ja, da schau her. Wie komm ich da rein? Pass auf, mit dem Pflasterstein. Oh gut. Ja, ganz gut. Jetzt haben wir einen Käs, gell? Zum Brotzeit machen. Ein Ruder reparieren. Warum reparieren? Dort ein Motorboot. Eine Flasche mit Säure. Oh Gott. Da hab ich schon zwei Messer gehabt, gell? Alle weggeworfen. Was haben wir sonst noch? Nix mehr. Das heißt, ich brauch ein Messer und irgendwas zum Aufschrauben, gell? Und was zum Reparieren. Und eine Klinke brauch ich. Also, wer hat die Klinke gestohlen? Die hat die wahr sein. Sag mal. Eine tollwütige Ratze. Pass auf. Dieses Vieh. Jetzt haben wir zumindest diesen Türken auf, gell? Das heißt, ich komm da rein. Ja gut, ich tät mal sagen, das waren die zwei Archäologen, gell? Und die haben mir eins drüber gebraten. Die Säcke, die. Das heißt, es gibt Rache. Sag mal. Hat da irgendwo einer einen Uhrfetisch, oder wie? Ein Uhrenfetischist. Oh, jetzt sind wir im Geschäft, schön. Eine Kettensäge. Ja gut. Die muss ich erst mal reparieren, gell? Eine Kette haben wir schon mal. Wie schaut denn aus? Zeig das. Ja, brauchen wir grad ein bissel Benzin, gell? Ja, warte mal. Schraubenzieher. Nicht der neueste, aber geht noch. Tät ich meinen. Da is zuge. Wahrscheinlich kumm i da mit der Kettensäge auße. Was is das? Eine Schleifmaschine. Pass auf. Was tu i damit? En Stein schleifen. I muss damit irgendwas schleifen, gell? Aber was? Ein Metallrohr. Das is der Balken, aber hey, wart emal. Da kemmer rein. Der Handwerker kann das. Und da hammer Benzin. Sehr gut. Das heißt, es gibt eine Mordsgaudi mit der Kettensäge. Ja gut. Leatherface Jupiter is bereit. Jetzt muss i allerdings noch irgendwo schleifen, oder? Tät i sagen. Weil das Rohr. Einig. Ja, pass auf. Es gibt ein Kettensägenmassaker. Ja, was is denn das da? Ein Safe. Und da brauchen wir wieder mal eine Kombination. Okay, Buam. Jetzt hammer erummert. Ein Paddel. Ja gut. Ein ganzes. Ein kaputtes liegt da draußen. Ein Seepferd. Was sonst hammer nix. Was is das? Gewichte. Was steht da? Eine Kombination. Allerdings muss ich die Seite erstmal finden. Es fehlt der berühmte Dreizack. Ein Poseidon ohne Dreizack. Ein Skandal. Ja, pass auf, jetzt suchen wir die Zahl 25. Eine Spule. Eine Schleife, pass auf. Wo war die? Da war's. Dann suchen wir ein Einhorn. Das geheimnisvolle Einhorn. Wo is das? Ja gut, das hammer schon. Dann suchen wir einen Pfeil. Oh Gott. Da is er. Ein Engel. Allerdings kommt er nicht los, gell? Da der zweite. Und Nummer 3. Was is das? Ein Kürbis. Dann suchen wir noch. Moment. Ein Buntstift und ein Schirm. Ein Buntstift, wo is der? Dort, der Sickel. Zudem brauchen mer noch eine Luftpumpe. Ja gut, das war der Schirm. Scheiße, ich seh nix mehr. Ein Stift. Pass auf, die sind immer ganz gut versteckt, gell, die Sachen. Die 25 brauch ich auch noch. Die 25. Wo is der Fünfer? Da, die Luftpumpe. Das heißt, jetzt fehlen mer noch der Stift, die Spule und die 25. Eine Spule, da hammer's. Jetzt allerdings wird's mal knifflig, der Stift. Na gut. Hat's erledigt.